Aber das ist, Alter, mir tun die Knie weh, mir tut die Hand weh, das Zahlen, ich muss mir da ein paar, ich sag, ein paar Wochen druck ich das noch durch, ich muss das Tablet oder wie heißt das, das scheiß Vibrell, ich hass dieses Wort, Tablet, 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 Tablet. Das tragen und da sind fünf, weiß ich nicht, 10 Grillen drauf, da muss ich dann halt so gehen, wenn du so gehst, ist ein Wahnsinn, das ist ja ein Wahnsinn, da fangst du an schwanken und dann haust du dich hin, dann hast du, die Leute kriegen das Bier oder den Wein über den Schädel geschütt und, na, und alles ist in Brüche und ich kann das brennen und dann hab ich Tageslosung null und dann krieg ich einen Arschtritt vielleicht vom Geschäftsführer oder vom Lokalbesitzer dort. Nein, das ist nicht, nein, das ist scheiß drauf. Nein. Okay, ich versuch's mal noch einmal. Ja, du fangst, das einzige Positive ist, im Lager fangst du meistens an um 6 oder um 7 in der Früh schon, ne, dann um 3, 4 kannst du dann schleichen am Nachmittag, ne. Dort fangst du erst um 10 an, da fangst du Servietten einwickeln an, Besteck ein und weiß ich was alles, ne. Aber das fängt so lässig an, dann gehen sie dann marsch, dann kommen die Reisebusse, busweise kommen sie dann dort hin, ne, und dann graben sie aus, und dann können sie sich nicht entscheiden bei der Speisekarte. Die Trotteln gibt's eh nicht, wollen eh nur Schnitzel, Schweinsbraten oder ein Stelzen oder ein Grünhendl oder ein Backhendl oder weiß ich was. Nein, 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 nein. Die gehen da am Arsch. Und ich hab eben halt auch die verschiedensten Fremdsprachen, nichts gegen Fremdsprachen, aber das ist nicht leicht, so ein Tag. Nein, das ist nicht meins. Also, da hab ich mir was eingebildet, da war es wirklich, da war ich zu romantisch unterwegs bei diesem Beruf. Nein, das ist irgendwo, nein. Und Brille brauch ich halt auch schon bei der Hocken, ne? Die anderen, die sind alle viel jünger als ich, die sind 30 oder 35. Nein, ich, der alte Trottel, 56, nein, will so einen Job. Denkt sich, na super, das mach ich mit links, ne? Mit meinem großen, mit meiner, wie sagt man, mit meiner Kommunikationsgabe, weiß ich was, und flink durch die abervielen Lagerjahre, Fabriksjahre, flott auf die Vier, so ein Scheiß, da bist hin, da greist am Zahnfleisch an, am Zahnfleisch, ja. Ja, ich will nur Zahnfleisch, weil das oben auch, das sind lauter falsche Hammerl, falsche Beisel. Wurscht, okay. So, na, wir müssen jetzt unbedingt das loswerden. So, jetzt geh ich raus, weil den Kühlschrank hab ich draußen, den hab ich nicht da drin in der Küche, der Kühlschrank ist da draußen im Vorraum, im Vorraum, ja. Probieren wir. Nur ein kleines Bier, weil ich bin schon so angespannt von dem scheiß Mineralwasser oder von diesen ganzen Softdrinks dort. Die kriegst eh gratis, eh leiwand, ne? Der scheiß Flaschenöffner da, ne? Mach ich mal auf da, das kleine. Na, das gibt's jetzt auch. Und ein Glasl brauch ich auch. Ja, das hau ich nicht in den Geschirrspüler. Ja, Wasser drin, ein bissl durchschwaden, ne? So wie es gehört, auch wie ich es gewohnt bin im Job, ne? Da schwabt man das einmal aus, die meisten machen das nicht. Ich weiß das als Lokalgast oder als langjähriger Lokalgast, Lokalbesucher, ne? Und da ladet man halt dann das Bier da rein, ne? Nein, das ist für mich Balsam. Balsam für die Seele, Balsam für den Geist, also für den Schädel. Nein, das war so ein Arschlochtag, nein.